Okay, Freunde. Jetzt hammer noch en Pokal auf Level 2. Und hat en Special Street Circuits Cup. Und das mit sechs Rennen. Here we go. Ab geht's. In sechs gnadenlose Rennen. Ja, da muss ich mich dran halten. Ja, Vierter sammer schon mal. Der dritte Platz. Die zwei noch. Benton und Walker vor mir. Jetzt nimmer. Jetzt ist grad der Walker. Der rührt mich schon hin. Der räumt alles ab. Ab damit. Allerdings bin ich jetzt wieder der Gejagte, gell? So wie meistens. Ja, der Herr Carter. Oh. Ich hätt mich fast verrennt. Was treibt die da vorne? Die fahrt ja wie besoffen, Mann. Ja, gute Frau, nicht mit mir. Ja, du blöde Sau. Jetzt sind wir wieder ein bisschen hintergefallen, gell? Auf den dritten Platz. Aber da geht noch was. Eindeutig. Sally Taylor Schrott. Scheiß auf die. Die zwei da vorn sind wichtig. Martinez, Abmarsch. Ja gut, der hat die Platte auch beigelangen, gell? Geht schon. Ja, die kommt schon wieder. Die Furie. Wobei, das wird. Scheiße, schaff ich das noch? Erster, jawohl. Ja, da muss ich sagen, ein knapper Sieg. Aber dafür 10 verdiente Punkte. Motor Raceway 1. Vier Runden. Pass auf, links um mich. Jetzt ist kürzer. Vielleicht ein bisschen, gell? Ja, Sally Taylor hat Probleme. Ab damit. Ja, und die andere laufen da vor dir. Runde 2. Martinez Erster. Martinez, ich komme. Bin schon hinter dir. Pass auf, jetzt räum ich's gleich ab. Oh. Ja gut, die hat sich selber abgeräumt. Dafür is jetzt der Benton Erster. Jetzt muss der Benton grad mal en Fehler mache, gell? Damit ich vorbeiziehen kann. Ja gut, letzte Runden. Martinez hinter mir und der Benton vor mir. Benton macht en Fehler. Mit vorbei. Scheiße. Zefix. Bin ich Dritter geworden. Aber punktgleich mit Benton. Ja gut, wir haben noch vier Rennen vor uns, gell? Da is noch alles möglich. Ja, das war schon mal Martinez. Einen Abflug gemacht. Ja, da muss ich sagen, ein Vollspacker. Ja, pass auf. Jetzt greif ich an. Das war mit Vollgas. Alter. Mit Gewalt auf den zweiten Platz hier. Ja, vorneweg der Walker. Er dreht einsam seine Runden. Willkommen. Hinten bleiben. Das hat davon. Und letzte Runden. Komm, dranhalten. Möcht Zweiter werden. Mindestens. Ja, Ja, schaut einmal, das wird wieder enge Kisten. Oh Gott, da bin ich grad der Vierter. Scheiße, immer geh los. Ja gut, vierter Platz. Wie viele Punkte gibt's denn da? Ja, nicht viel, gell? Auf geht's. Moto Raceway 2. Den muss ich gewinnen. Ja, die raffen schon wieder. Weil der Bentley ist links von. Da ist er. Der Rabauke. Den haben wir gleich. Hallo Sally. Pass auf. Sprachablösung. Da so, ja. Das war wieder mal typisch Benton, gell? Ja, besser, jetzt kommt Sally von links. Ja, mitten durch. So schnell wie möglich. Jawohl, grad die Kurven. Und dann geht's schon wieder in die letzte Runden. Oh, jetzt gehen wir aber. Martinez, schlechte. Das wären meine 10 Punkte. Das Blöde ist, ich krieg kein Nitro zusammen, damit ich Gas geben kann. Wobei, ich bocke. Im Fall der Fälle. Paar Kurven noch. Ja gut, wir haben's. 10 Punkte. Und jetzt schaut die ganze Sache gleich wieder anders aus. 31 und der Benton noch 30. Und zwei Rennen haben wir noch. Ja, schaut mal, da muss ich mich zusammenreißen. Auch ordentlich. Benton, geh weg da. Du, gell, der Benton. Der kann nicht lassen, gell? Jawohl. Runde 2 un zwoiter Platz. Geht emol. Ja, Wonka. Do grad hi. Ja, die depperte Martinez, ha? Wo tun die do vorne? Ab damit. Bin ich dran. Okay, Burben, letzte Runden. Zusammenreißen, dann kriegen wir's. Die 10 Punkte. Ah, ihr seht schon, ein Kampf auf Leben und Tod. Scheiße, Martinez von links. Ah, do rennt welche weg do. Ey, schaut mal, das mit der Wonka, ha? Aber gut. Dritter Platz. Und dann haben wir jetzt 39, der Benton 34. Motor Raceway 3 mit vier Runden. Da fällt die Entscheidung. Die endgültige Entscheidung. Benton, Autobahn. Meter 4. Martinez, wie schaut denn aus? Scheiße. Ja gut, zweite Runden. Und im Moment schaut ganz gut aus. Oh, gleich nimmer. Scheiße, gehen wir 0-2. Ja, Burm, bin noch da. Und da sind wir wieder. Dritte Rundenbericht da. Ja, die ist schon mal fort. Hätt man grad noch beenden. Der Benton-Bengel, bleib mal da. Dann fahr ich ihn zusammen. Geht das? Und Final Round. Einmal noch beherrschen. Alter. Oder Wonka. Kommt der Kater auch noch daher? Die ganze Zeit war er nicht da. Ja, wie schaut denn aus? Alle fort? Ja gut, ich muss länger gehen. Und Finish. Meine 10 Punkte. Und das bedeutet den ersten Platz im letzten Pokal. Speedway Ride. Geil, neue Fahrzeuge. Pass auf. Das Event fahren wir auch noch schnell. Ja, die Herrschaften sind natürlich schneller, gell? Aber ja, ich komme. So einigermaßen. Fünfter sind wir schon mal. Freunde, wartet auf mich. Also wirklich, ich bin nicht gierig, gell? In der Hälfte der Tour war nix. Neuer Rundenrekord. Auf den Scheißemann. Meter 4. Ja, es muss ja grad mal in Zerling gehen. Da geht's schon. Ja gut, wie grad der fünfte Platz. Mehr gibt nix.